Oh Mann, Pragya, fast wären wir aufgeflogen. Shh. Du musst jetzt sofort in den Tempel gehen, Teji. Sei pünktlich. Okay, geh Bye, jetzt. Okay. Pragya? Pragya? Pragya, wo willst du denn jetzt noch hin? Hast du vergessen, dass der junge Mann und seine Familie doch schon um 8 hier sind? Also, ich wollte kurz in den Tempel gehen, ja? Ich fange doch ein ganz neues Kapitel an. Das war der Grund, warum ich dorthin gehen wollte. Ich möchte um Gottes Segen bitten. Und um Gottes Unterstützung bitten. Das war mir sehr wichtig. Ich freue mich so. Weißt du, ich komme einfach gleich mit zum Tempel. Dann kann ich auch gleich für dich beten. Das ist doch eine gute Idee, oder? Nein, Bapai. Das musst du doch wirklich nicht machen. Ich gehe lieber alleine. Heute ist doch die Verlobungsfeier. Und der Besuch kommt doch hierher. Es gibt noch so viel zu tun. Du hast recht. Geh du zum Tempel und ich kümmere mich hier schon um alles. Ach, Bapai. Und sag doch bitte niemandem, wo ich bin. Wärst du bitte so gut? Und weißt du, ich werde sowieso ganz schnell wieder zurück sein. Keine Sorge. Ich will nicht, dass Mom nervös wird. Verstehst du? Okay? Okay, mach dir keine Sorgen. Ich werde es keinem sagen. Aber sei pünktlich wieder hier. Super. Ich muss los. Hör mal, Pinky. Könntest du dich um den Gebetsraum kümmern? Aber warum? Ich muss unbedingt noch etwas Wichtiges erledigen. Ach, was denn? Wo musst du denn so früh hin? Du bist doch sowieso immer so viel unterwegs. Bist nie zu Hause. Ich wollte gerade um Erlaubnis fragen. Wo willst du denn überhaupt hin? Ich wollte in den Tempel gehen. In den Tempel? Zu dieser Uhrzeit? Wartet Gott etwa persönlich auf dich, um gemeinsam in den Tag zu starten? Oder warum so früh? Ich treffe Vardhan. Er bringt Geschenke für Pragya. Er wollte sich gerne dort treffen. Im Tempel? Ich meine, soll er hier herkommen? Okay, aber wir haben so viel zu tun. Wer kümmert sich? Wir feiern heute Pragyas Verlobung. Wir erwarten Gäste. Wir müssen die Getränke vorbereiten und das Haus auf Vordermann bringen. Wer soll das alles tun? Was? Die Verlobung ist heute? Ja, die Verlobung ist heute. Das wüsstest du, wenn du auch mal zu Hause wärst. Aber das bist du ja nie. Lucky, gibt's was Neues von Pragya? Sie liebt jemand anderen. Das erzähle ich dir später. Pragya wird mit ihm glücklich. Ach du meine Güte. Pragya wird heute verlobt. Wie soll Lucky ihnen jetzt noch erklären, dass sie damit nicht glücklich ist? Sie liebt doch jemand anderes. Ich muss etwas tun. Erde an Bardot? Willst du immer noch gehen? Nein, du hast natürlich recht. Wenn das so ist, dann bleibe ich hier und helfe bei den Vorbereitungen. Nein, nein, Bardot. Das musst du doch gar nicht. Malati, immer hinderst du sie an allem. Das arme Mädchen will was Gutes tun. Lass sie doch gehen. Außerdem, wie du ja weißt, bringt es Unglück, Geschenke nicht anzunehmen. Bardot, geh ruhig. Und wenn du schon in den Tempel gehst, sei bitte sorgfältig, ja? Deinen Bruder hast du auch schon lang nicht mehr gesehen. Geh ruhig auch den Rest der Familie besuchen. Deine Mutter, deinen Neffen, du hast alle Zeit der Welt. Nimm sie dir auch. Die Verlobung ist heute Abend. Sei gegen Nachmittag zurück. Ach, heute Abend. Dann ist ja noch Zeit. Keine Sorge, ich werde bald zurück sein und helfe dann natürlich auch bei den Vorbereitungen. Ach, das musst du doch gar nicht. Los, geh! Vergiss die Arbeit. Wir kümmern uns um alles. Okay, gut. Ich gehe dann.
Der Gebetsraum. Ja. Was ist denn, Malati? Was sollte das? Die Verlobung ist um 8 Uhr früh. Warum hast du gelogen? Pass auf. Malati, jetzt überleg doch mal. Heute ist so ein wichtiger Tag. Wenn Bardot nicht da ist, wird die Feier ohne Probleme und reibungslos über die Bühne gehen. Du hast absolut recht. TG, du siehst wirklich richtig toll aus in den Sachen, die du anhast. Warum, Pragia? Vorher etwa nicht? Nein, immer. Aber heute natürlich besonders. Ach, weißt du, ich kann es immer noch nicht glauben, dass wir wirklich heiraten werden und ab heute für immer zusammen sein werden. Pragia, keiner wird uns davon abhalten können. Aber es ist schade, dass deine Familie nicht dabei sein kann. Ist schon gut. Aber wo ist der Priester? Er musste noch etwas Wichtiges besorgen. Und du kannst dich in der Zeit fertig machen gehen. Pragia, dein Kleid und der Schmuck sind dort hinten. Los geht's. Beeil dich besser. Okay, warte kurz. Nimm das. Ich bin gleich fertig. Ich grüße Sie. Ich grüße Sie. Dad, hör mal. Ich verstehe wirklich nicht, was wir hier eigentlich wollen. Sind wir Gäste auf der Hochzeit von Pragia und Tecinda? Dazu braucht es aber eine Hochzeit. Wir haben die Hochzeit geplant und sagen sie wieder ab. Was du nicht sagst. Guter Plan. Das wird schlimm, die arme Pragia. Dann wird sie wohl vor allen Leuten bloßgestellt. Das freut mich aber. Ihre Familie wird nicht kommen. Denk, bevor du sprichst. Ihre Brüder wollen mich kalt machen, verstehst du? Und Laka? Der ist doch ein blutrünstiges Monster geworden. Ich mache das nicht zum ersten Mal. Alles ist schon arrangiert. Los geht's, Mann. Ran an die Arbeit. Du hältst dich einfach an unseren Plan. Keine Sorge, Sir. Komm mal, hier. Ach, Vardan. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Wie geht's dir? Sehr gut. Und Mom, sag, ist sie sehr angespannt? Auch sehr gut. Sie versucht Payala eine Lektion zu erteilen. Es geht ihr viel besser. Ach, von der will ich nichts hören. Ja, so ist das. Ach ja, das hier ist das Geschenk von Mom für Pragia. Anlässlich der Verlobung. Danke. Ja. Ja, und da ist auch noch eine Kokosnuss. Mom will, dass wir sie im Tempel öffnen. Du sollst eine Hälfte als Dankesgabe bekommen. Okay, lass uns gehen. Ja, komm. Teji, altes Haus, wie geht's dir? Bist du schon ein bisschen aufgeregt? Hä? Vijay, was willst du denn hier? Du versaust mir noch alles. Es läuft doch alles nach Plan und Pragia ist auch schon da. Wir haben unseren Teil des Deals erfüllt. Hä? Mr. Bhatti hat seine 500.000 zurückbekommen. Bis auf die letzte Rupie. Ja, vielen, vielen Dank. Ich stehe auf ewig in eurer Schuld. Aber wenn uns hier jemand sieht, dann haben wir echt ein riesengroßes Problem. Ich bin eh schon ganz nervös. Und dann ist das Mädchen, das ich heirate, auch noch eine totale Niete. Ich will das eigentlich gar nicht. Das hättest du uns doch ruhig früher sagen sollen. Das würden wir niemals zulassen. Wie bitte? Gestern sollte ich noch unbedingt heiraten. Was soll das jetzt? Hör mal gut zu. Du meinst vielleicht, wir sind deine Feinde. Aber ich habe dich immer als meinen Bruder angesehen. Und als dein Bruder sage ich dir Folgendes. Du gehst lieber.
Das werden wir nie und nimmer zulassen. Findest du das etwa lustig? Ich finde das überhaupt nicht lustig. Ich möchte wirklich, dass du, mein lieber Bruder, so schnell wie möglich von hier abhaust. Ich finde das nicht lustig. Vijay, wir sind schon so weit gekommen. Und wenn ich Pragya jetzt hier alleine lasse und die Hochzeit dadurch platzt, dann holen mich ihre Brüder und schlagen mich grün und blau und brechen mir wahrscheinlich noch jeden einzelnen Knochen. Verstehst du jetzt oder muss ich dich erst umlegen? Ich gehe ja schon. Ich bin schon weg. Hey, Teji! Bist du in Eile? Zieh zumindest deine Schuhe an. Nicht nötig. Komal! Ich grüße Sie. Ich bin Raju. Laka hatte mich zu Pratan Singh geschickt. Sie kennen mich vielleicht nicht, aber ich kenne Sie. Was ist denn los? Komal, ich erfuhr gerade, dass Salim Singh, Pratan Singh und Vijay Singh in Chopra gesehen wurden. Das ist etwa 15 Kilometer von Sirsa. Wenn Sie Lucky bitte Bescheid sagen könnten. Ja, Wiedersehen. Komal, ich glaube, du solltest Lucky so schnell wie möglich darüber informieren. Aber du weißt doch, in welcher Stimmung er ist. Er ist gerade stinksauer auf Pratan Singh. Ich habe Angst, dass er ihn umbringen könnte. Aber was willst du denn sonst tun? Willst du deiner Familie denn nicht davon erzählen? Du kannst es ihnen doch nicht verheimlichen, Komal. Hey, Teji. Tejinder. Ich bin fertig. Tejinder. Wo ist er nur? Tejinder. Hey, Bapai. Hast du alles wie besprochen vorbereitet? Ja, natürlich, Mrs. Alabat. Bist du sicher? Alles erledigt. Okay, dann ist ja gut. Aber sag mal, wo ist Pragya? Pragya? Pragya macht sich gerade fertig. Na gut, okay. Zurück an die Arbeit. Oh Gott, ich sitze in der Klemme. Pragya ist noch nicht zurück. Wo bleibt sie nur? Es ist bald soweit. Was soll ich nur tun? Soll ich den anderen sagen, wo sie ist? Soll ich das jetzt so schreiben? Ja. Ja? Ja, das klingt doch gut. Komm, schreib. Bist du dir sicher? Pinky würde viel hübscher schreiben. Jay versaut immer alles. Lana? Sieht aus. Was machen die zwei Trottel denn schon hier? Ist was? Schon vergessen? Pragyas Verlobungsfeier. Wir schreiben eine Karte. Verlobung. Aber siehe. Oh, war es das, was Badu mir gestern sagen wollte? Und ich habe sie nicht mal ausreden lassen. Hey, wo ist Pragya? Und wie fühlt sie sich? Laka, ich sah sie gestern. Sie war sehr glücklich über die Verlobung. Das stimmt. Sag mal, warum fragst du denn Laka? Gestern habe ich... Papai, nimm diese Teller, sie kommen auf den Tisch da. Pragya war gestern bei mir. Sie hat den Schmuck und das Hochzeitskleid geholt. Sie hat wirklich sehr zufrieden gewirkt. Alles in Ordnung? Bitte sagt mir, dass ihr sie nicht dazu gezwungen habt. Laka, wie kommst du darauf? Warum sollten wir das tun? Warum sorgst du dich?
Nun, weil sie unglücklich war. Sie und Tej. Nein, nein, nein. Ich muss es ihm erzählen. Unsere Familie ist vielleicht in Gefahr. Was ist, wenn sie sich in Prakyas Verlobung einmischen? Ich rufe Lucky sofort an. Ja, das ist das Beste. Lucky, bitte mach dir keine Sorgen, okay? Sie hat es selbst gesagt, ich war dabei. Bado? Sie haben Pratan Singh. Was? Pratan Singh? Aber wie denn? Ich war auf dem Weg zum Tempel und ein Mann namens Raju kam auf mich zu. Er sagte, dass Pratan, Salim und Vijay in Chopra sind. Das ist 15 Kilometer von hier. Das sind gute Neuigkeiten. Bitte sei vorsichtig. Und denk nach, bevor du handelst. Hörst du? Ich will nicht, dass du Schwierigkeiten bekommst. Okay. Jetzt sollte ich wohl Mr. Singh Bescheid geben, dass der Job erledigt ist. Teji! Teji! Jay hat mich zwar weggeschickt, aber ich bleibe trotzdem noch hier. Ich will sehen, was jetzt passiert. Die Sache kann doch nicht zu Ende sein. Teji! Teji, wo bist du? Liebes, bist du nicht eine Alawat? Du bist Kailash Alawats Tochter. Ja. Heiratest du heute Teji? Ja, und? Machen Sie doch einfach Ihren Job und verheiraten Sie mich. Ja klar, das mache ich. Aber dafür brauchen wir den Bräutigam. Wo bleibt er denn? Ist er noch nicht da? Er war eben noch hier. Ich weiß nicht, wo er ist. Na, er wird sich doch wohl nicht aus dem Staub gemacht haben. So ein Unsinn, das hat er nicht. So etwas würde er niemals tun. Dein Bräutigam ist abgehauen? Dad, das war Bado. Pratan, Salim und Vijay Singh sind gesehen worden. Sie sind in einer Spielhalle, nicht weit von hier. Ich hol ihn dort weg und bring ihn her. Warte. Du kannst nicht alleine gehen, ich komme mit. Ich komme auch mit. Aber Rana... Laka, Rana hat recht. Wir feiern Pragyas Verlobung. Ich will keinen Ärger. Rana und Jitesh gehen mit dir. Aber Kailash, Gewalt ist keine Lösung. Wir sollten lieber die Polizei einschalten. Immerhin feiern wir heute Pragyas Verlobung. Wir haben so viel zu tun. Wer soll das alles machen, wenn die Jungs nicht da sind? Und sie müssen auch einige Rituale mitmachen. Deshalb finde ich, dass sie hier bleiben sollten. Aber... Und was soll die Polizei machen? Bis heute hat sie die Leute, die Raghuvir angegriffen haben, nicht gefasst. Und Monster wie Pratan Singh können nur von Laka und Rana gezähmt werden. Die Polizei kann hier nicht helfen. Aber Kamla... Du hast absolut recht, Malati. Und ich verspreche, dass wir die Verlobungszeremonie unter keinen Umständen stören werden. Und ihr alle seid hier bei ihr. Und unsere Gedanken sind sowieso immer bei ihr. Also kümmert euch bitte um die Verlobung. So wie Pratan Singh unsere Familie gedemütigt hat, müssen wir es ihm heimzahlen. Ein für alle Mal.
Keiner kann uns heute aufhalten. Kailash, bitte sorg dafür, dass Dad davon nichts erfährt. Sonst versucht er vielleicht noch, uns aufzuhalten. Ich werde Pratan Singh kalt machen. Keine Sorge, Laka. Ich kümmere mich um Raghu. Aber seid vorsichtig und handelt nicht unbedacht. Ich glaube fest an euch. Egal, was ihr tut, gebt dabei Acht, dass keiner von euch dabei zu Schaden kommt. Ja, Onkel. Oh je, die Situation läuft so langsam aus dem Ruder. Und Pragya ist auch noch nicht zurück, obwohl sie es mir versprochen hat. Was sage ich nur, wenn jemand nach ihr fragt? Hört zu. Das kann nicht wahr sein. Das Mädchen gehört zu den Alawat. Sie ist abgehauen und hat den Namen ihrer Familie beschmutzt. Es sieht so aus, als hätten wir schon wieder eine Braut, die durchbrennt. Auch ihr Bräutigam hat sie sitzen lassen. Nein, das hat er nicht getan. So etwas würde er niemals tun. Das ist ja alles schön und gut. Aber wo steckt ihr denn? Die Frage beantworte ich. Da ist er. Und wer ist das? Oh, den kenne ich. Und wer ist das? Ich glaube, er ist nicht von hier. Er kommt bestimmt aus der Stadt. Sangram Singh, das ist Titchi. Er ist Gast bei den Alawats. Ach, tatsächlich. Dieses Mädchen ist also mit dem Gast ihrer Eltern abgehauen, um mit ihm durchzubrennen? Ich sagte es gestern bereits. Die Braut hätte eine härtere Strafe bekommen müssen. Jetzt werden andere aus dem Dorf es ihr gleich tun. Sie sehen selbst, es hat bereits begonnen. Die Tochter der Alawats ist die erste, die dem Beispiel folgt. Und was passiert jetzt? Wen muss sie jetzt heiraten? Meine Tochter und ihr Sohn werden toll zusammen aussehen. Kamla, aber nur, wenn du sie bitte ins Haus lässt. Oh, ja, natürlich, aber bitte sehr. Kamla, er ist sehr attraktiv. Er kommt nach seiner Mutter. Die ist auch sehr hübsch. Pragya kann sich glücklich schätzen. Sie wird es gut haben mit ihm. Kailash, hast du Laka oder Rana gesehen? Raghu, Sie müssen etwas Wichtiges für mich erledigen. Sie kommen bald. Wenn ich Pratan und Salim Singh heute sehe, dann bringe ich sie um. Was auch immer passiert, wir werden uns rächen dafür, was sie unserem Onkel angetan haben. Auf jeden Fall. Gut, dass Bado mir Bescheid gesagt hat. Sobald ich hier fertig bin, helfe ich Pragya. Und was machen wir jetzt? Sollen wir sie zu den Alawats? Nein! Wir werden nicht zu den Alawats gehen. Der Dorfrat wird von jetzt an über sie verfügen. Was? Nein. Nein,
Nein, das wird er nicht machen. Der Dorfrat hat kein Recht über mich. Titi wird bald hier sein. Er wird mich heiraten und von hier endlich fortbringen. Bitte glauben Sie mir doch. Ich bin der Meinung, dass wir ihr mehr Zeit geben sollten. Immerhin ist sie die Tochter der Alawats. Ich bin mir sicher, dass der Bräutigam gleich auftauchen wird. Ja. Ist Ihnen denn Ihre Treue gegenüber den Alawats wichtiger als Ihre Pflicht, dem Dorf zu dienen? Was haben Sie nur für sie getan, dass Sie nicht aufhören, sich an Ihre Seite zu stellen? Nein, Sangram Singh, so ist es nicht. Wirklich nicht. Die Sache ist... Unsere Gesetze und Entscheidungen des Rates gelten hier für jedermann. Sangram Singh, Sie haben hier die meiste Erfahrung. Was schlagen Sie vor? Ich, Sangram Singh, bin das älteste Mitglied im Rat dieses Dorfes. Dieses Mädchen hielt sich allein im Tempel auf. Ich erkläre sie also hiermit vom heutigen Tag an zum Eigentum des Dorfes. Halt! Badu. Pragya ist die Tochter der Alawats. Was macht Badu denn auch noch hier? Ich, Komal Alawat, bin die Schwiegertochter der Alawats. Ich bestätige, dass Pragya Alawat die Tochter der Alawats ist. Der Dorfrat kann sie nicht einfach für sich in Anspruch nehmen. Du kommst leider etwas zu spät, Badu. Du musst deine Stimme nicht mehr erheben. Die Entscheidung des Rates ist bereits gefallen. Sie gehört nicht mehr zur Familie. Der Dorfrat hat von nun an das Recht über sie. Nein, das können Sie nicht einfach so entscheiden. Komal hat absolut recht. Niemand hat das Recht, über sie zu entscheiden. Keine Sorge, Pragya. Ich bin ja hier. Dir wird nichts geschehen. Sangram Singh, hören Sie mir jetzt bitte gut zu. Nur die Alawats haben das Recht, über Pragya zu verfügen. Und ihr Schicksal wird von den Alawats entschieden, nicht vom Dorfrat. Ah, jetzt verstehe ich. Das war alles nur ein Ablenkungsmanöver. Der Mann, der uns den Hinweis zu Pratan Singh gegeben hat. Ich bin sicher, er wurde von denen geschickt. Er wusste, wir würden Lucky informieren und dass er nach Chopra fahren würde. Ich rufe ihn an und erzähle ihm jetzt alles. Das lässt du lieber bleiben, hä? Hey! Hey, Badam! Pratan Singh, bändigen Sie Ihren Sohn. Schämt er sich denn nicht? Hören Sie, bitte wechseln Sie hier nicht das Thema. Wir haben hier eine wichtige Entscheidung zu treffen. Wir können es nicht zulassen, dass Badu sich weiter einmischt. Ich muss die Sache so lang wie möglich hinauszögern. Ich brauche mehr Zeit. Kailash muss herkommen und Pragya retten. Eins noch. Pragya ist nicht abgehauen. Sie hat das Einverständnis ihrer Familie.
Das ist doch Unfug! Ha! Wenn sie die Erlaubnis ihrer Familie hätte, dann wäre diese ja wohl hier. Aber wo ist Raguvir? Und wo sein Bruder Kailash? Ich sehe sie nicht. Sind sie spazieren oder was? Kamla? Wir haben doch noch etwas Zeit, bis die Zeremonie beginnt. Warum lassen wir die Kinder nicht etwas Zeit zusammen verbringen? Dann können sie sich kennenlernen. Was meinst du? Ja, das klingt echt gut. Kailash, bitte hol doch Pragia. Klar. Kamla. Sicher. Das ist toll. Aber meine Tochter ist leider sehr, sehr schüchtern. Ich frage sie aber trotzdem. Pinky, Liebes, sieh nach, ob Pragia fertig ist. Sag ihr bitte, sie soll herkommen. In Ordnung, ich hole sie. Pragia ist nicht da. Warum sagst du denn nichts? Und noch eine Frage. Wo ist denn eigentlich Teji, ihr Liebhaber? Hier ist der Beweis. Schau dir an, was sie treibt. Du hattest recht, Badu. Pragia ist sehr unglücklich. Sie liebt jemand anderen. Das erzähle ich dir später. Pragia konzentriert sich wegen ihm nicht auf den Unterricht. Dieses Mädchen ist von zu Hause weggelaufen, um Teji zu heiraten. Und er hat sie sitzen lassen. Nein, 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 das hat er nicht getan. Er steckt vielleicht in Schwierigkeiten. Ich rufe ihn an. Was, wenn sie mich jetzt anruft? Oh Gott. Schnell das Handy ausmachen. Die Nummer, die Sie gewählt haben, ist zurzeit nicht erreichbar. Er ist anscheinend nicht erreichbar. Und zwar, wie es aussieht, für immer. Wie stehe ich denn jetzt bloß da? Ich muss es schaffen, dass alle wie Idioten dastehen und ich wie ein Held. Ich will nicht, dass die Leute mit dem Finger auf mich zeigen, wenn das alles vorbei ist. Das wäre richtig ätzend. Was tue ich nur, was tue ich nur, was tue ich nur? Ich rufe einfach Laka an. Er kommt her und haut Pratan Singh und dem ganzen Rest so richtig auf die Fresse. Jawohl! Wo ist er? Wo ist Pratan Singh? Aber Laka, was habe ich denn getan? Was soll das? Hör zu, dafür habe ich jetzt keine Geduld. Sag mir, wo ist Pratan Singh? Ich weiß es nicht. Lüg uns nicht an. Wir sind hinter ihm her. Wir legen ihn um. Ist das klar? Raus mit der Sprache! Ich weiß es auch nicht. Wo ist Pratan Singh? Ihr könnt mich ruhig schlagen, aber bitte glaubt mir doch. Ich habe ihn nicht gesehen. Rana, halt ihn fest, ich muss ran. Ja, Teji? Sirsa? Tempel? Pratan Singh? Was? Pratan Singh ist... Er ist in Sirsa. In Sirsa? Aber man sagte uns doch, dass er hier sei. Das war... Gelogen. Wir müssen uns beeilen. Wir dürfen ihn auf keinen Fall verpassen. Gehen wir. Entschuldigung.
Nicht hier? Wo ist sie dann? Wie? Aber was soll das heißen? Papai, was ist denn los? Was redest du denn da? Sag uns bitte klar und deutlich, was los ist. Na los. Sag schon, wo ist sie so früh am Morgen hin? Papai, nun rück schon mit der Sprache raus. Wo ist sie? Mr. Alava, die Sache ist die... Pragya ist vorhin in den Tempel gegangen, um dort zu beten, wissen Sie? In den Tempel? Aber warum denn das? Also, bevor sie ging, sagte sie mir, dass ja heute ein neues Kapitel für sie beginnt. Also wollte sie für ihre neue Familie beten gehen. Deshalb ist sie in den Tempel gegangen. Wow, mein Sohn hat eine so kultivierte Frau gefunden. Wir sind sehr dankbar darüber, Kanla. Mit einer so tollen Familie. Wir sind wirklich sehr dankbar. Ja, ich meine, ich habe meiner Tochter unsere Werte und Traditionen beigebracht. Ich lass sie vom Tempel abholen. Das dauert nicht lang. Aber Kailash, wir haben doch Zeit. Um 8 Uhr geht es los. Solange Pragya wieder pünktlich zurück ist. Ist doch alles gut? Nun ja, unsere zukünftige Tochter ist im Tempel. Vielleicht sollten wir auch dorthin. Wir könnten die Verlobung dort abhalten. Ich finde, das klingt super. Ich bin der Ansicht, wenn Kailash und Kamla zustimmen, sind wir dabei. Aber mein lieber Raghuveer, ich bitte dich. Du brauchst doch nicht unsere Zustimmung. Eine Verlobung im Tempel? Es gibt doch nichts Besseres. Warum sollten wir damit ein Problem haben? Sollen wir? Aha, ja bitte. Gehen wir. Los, komm, Kommen Sie. Was sagst du? Du solltest dein Schicksal wohl langsam akzeptieren. Bado, vielleicht glaubst du mir jetzt endlich. Was sagtest du noch? Du sagtest, deine Schwägerin sei nicht davon gelaufen? Genau das hat sie getan. Und wir haben bewiesen, dass der Typ, mit dem sie durchbrennen wollte, nicht wieder zurückkommen wird. Ich erinnere mich nur gut daran, wie du meiner Tochter dabei geholfen hast, von zu Hause abzuhauen. Lovely ist weg. Dad, Komal hat ihr geholfen. Heute erfahren die Alavats diese Erniedrigung. Kailash Alavats Tochter hat Schande über die Familie gebracht. Von jetzt an wird der Dorfrat über sie bestimmen. Wir allein entscheiden nun über ihr Schicksal.